Hallo liebe Simson-Freunde, Grüße Tobi. Hallo. Thomas ist leider nicht da. Ja, ich muss anders machen. Achso, du musst es. Ja, das darf ich nicht. Achso, Nee, das darf ich nicht. es ist Branding oder wie ist Ja, das? ich glaube, das ist ich mach Hallo. Hi, sehr schön. Gut, ich habe von einem meiner Kunden hier einen Motor wieder zurück. Ja, deshalb muss ich euch den mal zeigen. Der hat was ganz Komisches, und zwar, wenn man hier das Zahnrad dreht, das zeige ich euch jetzt gleich mal ganz kurz auf dem Video, was er mir geschickt hat. Also gibt es komische Geräusche. Ja, und die Frage ist, woher kommen die Geräusche? Also er meinte, es kommt aus dem Motor. Ich habe es jetzt ja erstmal nicht hören können, wo es herkommt. Ich habe es versucht nachzustellen. Also wie gesagt, durch Drehen dieses Ritzel. Ich komme aber auch nicht dorthin, an dem Bereich, wo das irgendwie knackt. Ich habe jetzt schon auch mal hier mit dem Schrauber das mal gemacht. Nee, ich kann die Geräusche nicht nachstellen. Also demzufolge, ja, er meinte, schau bitte mal rein. Und dann werden wir das tun. Ich habe seinen anderen Motor von dem anderen Moped schon gemacht. Und das Moped war auch schon mal bei mir hier. Allerdings haben wir da noch nichts mit dem Motor hier zu tun gehabt. Sondern hatten damals nur Elektrik. Das war das Grüne mit diesem weißen Streifen auf dem Schutzblech. Das haben wir wieder hergestellt, das haben wir wieder fahrbar gemacht. Also, weil das war ja ein bisschen schlecht zu fahren und demzufolge haben wir das jetzt mal gemacht. So. Wabe haben wir natürlich hier eingebaut gehabt, deshalb ist die jetzt hier auch da. Und ja, jetzt nehmen wir das ganze Zeug mal wieder raus. Also ihr werdet jetzt gleich ein bisschen besser wieder sehen, wenn ich die Seite hier so ein bisschen nackig gemacht habe. Aber ich wollte das jetzt mal ein bisschen raus haben, den ganzen Kram. Dann seht ihr wieder besser, weil dann drehe ich den Motor nämlich noch mal eine Runde. Genau, so. Also ihr merkt schon, mein Lieblingswerkzeug ist mein Schrauber. Weil dann brauchst du nicht sowas wie Spannband und Haltetechnik und sonst irgendwas und irgendwie was verkeilen und sowas in der Richtung. Ja, das braucht man nicht. Genau, so, die Klauen haben wir schon locker. Dann machen wir das jetzt mal ganz raus. Die müssen wir auf jeden Fall mal wechseln. Also, ich stelle hier mal ganz kurz was fest. Irgendwas hat es hier zerwichst. Ah, und zwar am Magneten. Was ist das? Glaube ich, daher. Und was ist denn das? Wo kommt denn das her? Du hast Licht übrigens auch, Tobi, du kannst Licht anmachen. Ich mach mal Licht an. Wie geht das? Schönes Licht, und dann kann man das Licht auch in Richtung drehen. Kann man drehen. Also hier. Das ist irgendwie. Alter Falter. Schleift ja, oder? Ja, die Frage ist, warum? Weil der Stumpf ist fest. Also das Lager ist okay. Irgendwas hat hier nicht gepasst. Auch noch nicht gesehen. Ja, guck mal hier. Da hat hier richtig was reingerieben. So richtig. Da ist richtig was geschmolzen hier. Da ist irgendwas ganz heiß geworden. Und die Frage ist, warum? Oder? Ja. Warum ist das so? Warum zerbröselt mir das ganze Teil? Und vor allem, es schleift auf 3 Seiten. Das ist irgendwie ganz komisch. Also fest war sie, die Wabe. Ja, wenn ihr das wisst, also woher sowas kommt, also ja, einfach mal melden. Könnt ihr mir gerne was in die Kommentare schreiben. Die Kurbelwellenlager sind gut, da ist nichts dran. Das habe ich jetzt hier ausprobiert, also das Ding ist fest, also da zuckt sich auch nichts.
Und die Schwungscheibe kann nicht Spiel gehabt haben, weil die war fest. Bei manchen merkt man es ja, dass die hier so Spiel haben. Aber bei der merke ich gar nichts. Ja, wir bauen es mal weiter auseinander. Wir gucken uns das mal an. Also das Knacken kam ja deutlich von hier und da hat sich hier noch nichts gedreht im Video. Gell? Keine Ahnung. Also puh. In dem Deckel habe ich auch nichts gefunden. Ja, nee, es war nicht fest. Ja, wie auch immer. Dann habe ich es auch nicht festgezogen, weil ich ziehe es ordentlich an. Also ich habe glaube ich noch kein Moped, ja, also mit dem Schlunz auf jeden Fall nicht. Ich habe noch kein Moped erlebt, wo das Ding fest war. Und hier hinten sieht man auch wunderschön, also das ist eine richtige Buchenlampe hier. Guckt euch das mal an. Schön, ne? Also fragt man sich immer. Kann man nochmal nehmen. Kann man nochmal, klar, nehmen wir natürlich nicht nochmal. Also da kommt eine CNC-Gefräste drauf. Also ist auch was Niedliches. Hier hat jemand leider irgendwie, siehst du jetzt nicht, Tobi, gell? Leider keine Alu- oder Kupferdichtscheibe gehabt und hat mal einfach mal so Ein O-Ring. Ein O-Ring drunter gesetzt, der natürlich hoffnungslos zerquetscht wird, aber so, ein übel dicker, ja, da ist weiter nichts drin, das sieht schon mal gut aus. Es stinkt zum Himmel. Genau, ja. Wenn wir jetzt gleich mal hier sind an der Stelle, dann mache ich gleich noch mal ein extra Video draus, und zwar How to. An dem letzten Moped, was ich im letzten Video gezeigt habe, haben wir ja festgestellt gehabt, hier diese Kickstarterwelle, die war verschlissen. Verschweißt. Verschweißt, weil die halt rund war. Haben den Kickstarter haben den Kickstarter angeschweißt, weil es halt nicht gehalten hat. Genau. Und ich habe gesagt, bei dem Moped, bei diesen Motoren geht das so einfach und so schnell zu wechseln, dass man da gar nicht groß nachdenkt, um das Ding anzuschweißen, sondern einfach eine neue für 16 Euro, kaufst du eine neue, machst das einmal rein und fertig. Das sind ein paar Handgriffe und die Handgriffe machen wir jetzt mal, damit ich euch das mal zeigen kann, wie das funktioniert. Also, als allererstes Feder runter, so eine hübsche kleine Feder für den Rasthebel. Ich brauche wieder mein Licht, schau. Jetzt braucht das wieder das Licht. Gut, Rasthebel, wie gesagt. Ich nehme die lange Verlängerung, damit der Schlüssel nicht im Weg rumgeht. So, Schraube öffnen. Jetzt habe ich meine Hand davor, gell? Hat sich Thomas schon mal beschwert. Rasthebel runter. Gut. Distanzbuchse runter, also Distanzscheibe runter. Die ist wichtig, die fehlt bei den meisten Motoren. Schalthebel runter. Jetzt ziehst du einmal nach oben weg. So, dann hast du hier diese Feder. Die kannst du auch nach oben wegnehmen. Gut, und schon bist du dran an dem Ganzen. An das Ganze. Dann schraubst du die Schraube hier noch lose. Hältst den ganzen Spaß bloß ein bisschen unten. So, den unten halten. So, dann kannst du die Schraube rausnehmen. Dann ist das Ding einfach so verspannt. Und zwar drehst du das einfach so mit dem Uhrzeigersinn. Nimmst das Teil runter. Kannst die Achse ziehen. So, und so schnell bist du fertig mit dem Ganzen. Wenn du die Achse einfach eine neue einsetzt, hat sich das erledigt. Ich prüfe dann immer noch, ob der hier weggebrochen ist. Weil das machen die sehr gerne. Und deshalb gucken wir uns den nochmal an. Weil ihr mit den Enduro-Kickstartern latscht man den immer hinten rein ins Gehäuse. Und deshalb gucke ich da immer an. Aber hier hat schon jemand mal großzügig nachgeschweißt. Also hier Punkt ringsrum, weil die sind nämlich normalerweise bis an einer Stelle verschweißt. Also das Ding ist auch noch in Ordnung. Das ist auch noch fest. Also von der Sache her gut. Und was ich meine, mit den latscht man hinten ins Gehäuse rein. Dann kommst du mal zu mir rüber, Tobi. Und dann guckst du mal hier hinten auf diese Ecke.
Siehst du die hier hinten? Da hinten tretet ihr immer den Kickstarter rein, wenn ihr mit dem Enduro Kickstarter arbeitet. Ne? Mhm. Das ist der Anschlag und das ist dann hinten und da gibt's immer, knallt es immer ein bisschen. Und da tretet ihr das Ding rein und deshalb geht das Ding kaputt. Genau, aber ansonsten, das ist wie gesagt zum Auswechseln und dann, ja, so schnell geht es auszuwechseln, dann einfach in verkehrter Reihenfolge, in umgekehrter Reihenfolge wieder zusammenbauen und fertig. Ist nicht viel dabei. Also ihr braucht wieder den Kupplungskorb runternehmen, noch einen Antriebsrissel rauszubauen, noch sonst irgendwas. Also das geht hier alles. Ohne. Ne? Gut. So, ich habe immer noch nicht den Fehler gefunden. Das hat vielleicht ein bisschen viel Spiel hier. Genau. Aber ansonsten ist das jetzt erstmal soweit gut. So, jetzt leeren wir noch ein bisschen Öl aus. So, dann bauen wir jetzt doch erst noch mal den Zylinder schnell runter. Ich war gleich abgelenkt, war so heiß und habe dann gleich den Kickstarter mal ausgebaut, ohne dass ich vorher mal den Zylinder gewechselt habe. Es sind schon die neuen Zuganker verbaut mit diesen großen Motoren oben drauf. Also die hier. So bestimmt für die Zeitraffer, gell? Also sieht auch noch sehr gut aus. Hat noch nichts. Bisschen angebappt. Genau, also die Dichtung. Wie immer geht die kaputt. Genau. Bauen wir jetzt noch den aus. Gut, letztens habe ich gesehen bei Simson 4.0, dass er Probleme hatte mit dem Kolbenring und die gucken wir uns jetzt auch noch mal an. Ja, also ich weiß nicht so richtig, also der wurde schon mal irgendwie gereinigt. Also man sieht nicht so richtig, ob er durchbläst oder nicht. Also normalerweise sieht das eigentlich recht gut aus. Bis auf die Phase hier, keine Ahnung. Die Kurbelwelle ist auch tipptopp in Ordnung. Also hier ist gar kein Spiel drin. Also nicht mal seitlich. Also wäre für mich erstmal alles soweit EU. Das ist erstaunlich, bis hierher haben wir noch gar keinen Fehler festgestellt. Ne? Zündung? Ja gut, aber du meinst, also ich meine Entzündung ja, aber Montagefehler haben wir noch keinen festgestellt, oder? Achso, ja gut, das stimmt. Also bei den anderen Moped-Motoren waren wir ja meistens schon, wenn wir hier waren, haben wir gesagt, ach, Gottes Willen, Schrauben runter. Gut, fertig. So, hier drin ist auch schön alles gekontert. Ne? Kannst mal einen Blick reinwerfen, Tobi. Wie wir das schmeißen, ne? Geil, ne? Hat jemand gut gemacht. Und ich darf es jetzt wieder auseinanderpopeln. Super. Ja, schon haben wir komplett. Wollte ich zwar nicht, aber hat sich so ergeben. Ich wollte eigentlich da hier noch mal einen Blick reinwerfen. Da musst du fummeln und mehren, bis du da hinkriegst. Genau. Also Scheibe 1, Scheibe 2, da ist auch alles korrekt gelaufen. Also das hat sich alles. Ausgleichsscheiben sind komplett. Die Kupplung war auch einer, der sich damit auskannte. Nasen alle in eine Richtung. Sieht gut aus. Machen die Seite nackig. So, kleiner Springring. Das Teil hier, wie gesagt, das hatte ein bisschen Spiel. Aber das kann man ausgleichen. Da macht man hier halt eine dicke rein. Dann hat sich das auch erledigt. Gut. Den haben wir gesagt, machen wir eh neu. Genau. So, den gucken wir uns auch noch mal an. Das ist alles fest, alles gut. Das sieht gut aus. Alter, in dem Motor habe ich nichts zu meckern. Bis auf die Lichtmaschine. Ich wollte es jetzt nicht nochmal sagen. Vergessen. Schieben wir es mal auf Materialversagen. Ja. Genau. Ja. So, dann holen wir jetzt mal hier das Kramzeug raus. 1. Selbst die ist in Ordnung. 2. Da ist er. Also. Da hast du mal gesagt, du hast mal Krumme gehabt, ne? Mhm. Der Muck. Der Muck. Also wie auch immer die krumm werden, keine Ahnung. Aber wie gesagt, die sind
Also In tipptopp. meiner Schwalbe war der kleine gar nicht drin. Ja. Was soll ich jetzt dazu sagen? Da waren noch 2 lange drin. Das Ja. war's. Verlust in der kleinsten Hütte. Also, also den hier nehmen wir auch noch mit raus. So, dann wird das jetzt hier mal ein Heimspiel. Also der erste Motor, der nicht in die Rubrik Motoren des Grauens gehört. Ja, warte mal, mach mal auf. Also Außen Hui, innen Pfui. wahrscheinlich ist das 6000er Lager verreckt. Also kann durchaus sein. Hat mich letztens auch jemand gefragt, wie kann man denn das wieder rausbauen, wenn das nicht, also praktisch defekt ist. War das ich? Keine Ahnung. Hattest du ein defektes? Nee. Gut. Er hat gesagt, also der innere Lagerring war auf der Achse, die Kugeln waren irgendwo im Getriebe, der Käfig war kaputt. Und ja, wie macht man das, dass man dann den Lagerring wieder rauskriegt? Eine Idee? Die Schraube ist ganz locker, also die ist gar nicht richtig fest. Ist irgendwie hier ganz locker. Man nimmt sich die Kugeln her, pappt die alle so wieder mit rein in das Lager mit Fett. Dann legt man die innere Lagerschale rein und verteilt die Kugel wieder kreisförmig. Dann sitzt das Lager, die innere Lagerschale fest. Kann man, was weiß ich, mit Streichholzstückchen oder wie auch immer dazwischen drin die Räume ein bisschen füllen. Und dann nimmst du einen Motor, schiebst dich hier rein in diese Öffnung und fertig. Und dann kannst du das ganz normal rausziehen. Mit der Technik, die ich schon mehrfach in Videos gezeigt habe, oder mit diesem Benanti Werkzeug. Da gibt es extra eins. Naja, der könnte man neu machen. Ne, also, das ist hier so ein bisschen eingelaufen. Aber ansonsten ist der Motor tipptopp in Schuss. Wir werden den neu machen. Okay. Sind wir sicher, dass wir das neu machen, oder? Ja. Und dann hat irgendjemand mal letztens noch einen Kommentar geliefert. Hey, der zerdrückt die ganzen Geflächen. Hier hinten ist eine Öffnung drin. Da kann man mit dem Schraubenzieher rein zum Öffnen. Wenn man da hier vorne diesen Stift noch hat. Ne? Da ist eine Öffnung drin. Und die andere Öffnung ist genau beim anderen Stift, und zwar hier. Und zwar hast du hier unten auch eine Öffnung. Und da kannst du auch mit dem Schraubenzieher rein, um das Gehäuse auseinanderzuhebeln. Ne? Da sind keine Dichtflächen, da ist nichts. Also das ist einfach Außenflächen und nichts mit Dichtung vom Motor. Und demzufolge kannst du dort rein, die sind extra dafür da, damit man diese beiden Stifte, die hier das Motorgehäuse fixieren, damit das ausgedreht und ausgebohrt werden kann, damit das stabil ist und sich nicht verschiebt. Dafür sind die Dinger da, und dann drückst du genau in den Stift und kannst das Gehäuse entspannt auseinanderhebeln. Ne? Gut, und wir entspannt jetzt auseinanderhebeln mal das Gehäuse. Kurze Pause, wir machen mal warm. So, es stinkt schon schön. So. Gut. Das wäre das. Der 6000er Lager ist noch in Ordnung. Also das Gehäuse sieht eigentlich schön aus. Ne? Jo. Da ist nichts weiter dran. Übrigens nochmal die Hebelstelle. Einmal hier ist die Hebelstelle und einmal hier. Ne? Dichtfläche vom Motorgehäuse ist da und nicht hier. Ausgeglichen war der Motor auch. Es gab eine Ausgleichsscheibe und eine Ölleitscheibe. So viel dazu. Das war gut. So, das ist alles in Ordnung. Ich habe jetzt fast gedacht, dass es eventuell sperren könnte mit dem Getriebe. Weil manchmal, wenn man hier diese Ausgleichsscheiben nicht richtig verbaut hat oder beziehungsweise vergessen hat, kann es passieren, dass ein Zahnrad auf dem anderen mit aufliegt und dann sozusagen dann Schwierigkeiten macht und dann sich verhakt. Aber das ist hier nicht der Fall. So, das ist auch alles fest. Ihr erinnert euch, manchmal konnte ich die schon so ziehen. Da ist schon jede Menge Zeug daneben geflossen. Oh, was haben wir denn hier von Sirup? Guck mal hier, Bernsteinfarben.
Tja. Weißt du, was das ist? Hm? Motoröl, also praktisch Zweitaktöl. Mischöl. Mischöl. Zweitakt-Mischöl. Coole Sache. Also die Sprengringe, Sicherungsringe, wie heißen sie noch? Sägering. Sägeringe, genau. Die wechseln wir aus. Das kommt nicht wieder rein. Das ist ganz, ganz wichtig. Nicht, dass einer denkt, wir bauen die wieder rein. So, und ich gucke jetzt, dass wir das hier ein bisschen... So ausbauen, dass es dann sich nicht verkeilt. Und schon haben wir es ausgebaut, ohne dass sich es verkeilt hat. Das klingt ein bisschen komisch. Da gucken wir noch mal rein. Wie gesagt, das hier, das stört mich ein bisschen, dass es so viel Spiel ist. Ja. Gut. Und dann machen wir das Gehäuse noch mal warm. Die ist eigentlich tipptopp, da gibt es gar nichts. So, dann einmal den hier auseinanderbauen noch, ne? Das ist Spannende. Ja, jetzt kommen wir mal in die spannende Region, meinst du? So. 2 Stück. Klingt gut. So. Aha. Klingt auch gut. Gut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vollständig. Vollständig einfach nur. Achso. Kurz gucken. Viel Spiel. Auf jeden Fall neu ausgleichen. So, einmal, zweimal, dreimal, viermal. Gut, also das hier unten, das hat kein Spiel. Also das hier unten sitzt erstmal alles gut. Guck mal hier. Eine richtige Kante. Nimm mal das Licht dazu, Tobi. Also ich weiß nicht, ob hier jemand schon mal drauf rumgedroschen hat. Aber hier sind richtige Einschläge. Hier, guck mal. Siehst du das? Hier auch. Also das ist... Also hier hätte ich gesagt, neue Hohlwelle. Auf jeden Fall. Jetzt gucken wir uns mal die Zahnräder an. Ja, also siehst du hier, neu. Das gab es früher nicht. So, das war so rum drin. Hier ist die Ölnut. Die Ölnut ist hier, also es ist schon mal richtig rum verbaut. Aber ansonsten stelle ich weiter nichts fest. Also ja, und innen ist okay. Passt eigentlich soweit. Nur, dass da so Einschläge an der Getriebewelle waren. Und die Kugeln, naja gut, die werden wir wahrscheinlich dann sicherheitshalber auch mit austauschen. Also wie gesagt, das wird wahrscheinlich Einsatz neue Kugeln und eine Hohlwelle werden. Dann mal schreiben. Genau, aber ansonsten ja weiter nichts gefunden. Also der Motor eigentlich in sehr, sehr guten Zustand. Technisch war der tipptopp gemacht. Kann man nicht meckern. Also wie gesagt, leider irgendwie, achso, den haben wir noch nicht angeguckt, gell? Hier ist immer noch das Fett dran von der Montage, also da ist auch nicht lange gelaufen.
Ziehkeil ist in Ordnung. Aber wie gesagt, das Einzige, was mir aufgefallen ist, ist die Hohlwelle. Die da komisch aussieht. Oder? Ja. Und die Wabe. Und die Wabe. Die Wabe sieht ganz komisch aus. Also, Vielleicht war das. Nee, da hat sich ja nichts gedreht. da hat sich ja nichts gedreht. Also, die Frage ist, wo kommt dieses Klöng-Klöng her? Also, dieses Geräusch. Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Also, ja. Naja. Der Rest ist alles fest. Also, gekontert ist, da ist. Gut, Simmeringe sind die blauen drin. Ja, okay, kann man machen. Muss man nicht. Hier hat jemand auch ein bisschen mit Dichtmasse noch gearbeitet am Getriebe. Also, aber hauchfein nur. Also, das ist auch alles super. Also, so würde ich es auch machen. Hier. So einer ganz dünnen Dichtmasse hier drüber geschoben. Ja. Da ist erstmal nichts auszusetzen. Also, wie gesagt, geil. Guck dir das an. Ah, jetzt komme ich wieder. Hier hat jemand was neigraviert. Guck dir das an hier. Da hat jemand sich Mühe gemacht und hat sein Gehäuse gekennzeichnet. Von innen. Das Datum oder? 1.2.22. Oder? Das kannst du lesen? Lass mich da mal hingucken. Guck mal hin. G01 0, ja, 1.3.22. Aha. 1.3.22 der Motor gemacht, oder? Wahrscheinlich. Das ist ja meine Nummer. Sollte man auch einführen. Gut, ja, dann würde ich mal sagen, Jungs, also wenn es euch gefallen hat, gerne hier den Daumen hoch, ne? Und ansonsten, ja, Abo-Button, Daumen hoch, Glocke. Und dann geht es wieder weiter beim nächsten Mal, wenn wir irgendwas anderes machen. Also jetzt kommt hier Moped-Zusammenbau. Dieser Teilehaufen hier, den bauen wir jetzt demnächst zusammen. Ja, und am Wochenende mache ich noch eine kleine Grillparty mit meinen Simpson-Jungs. Jo, genau. Dann mal gucken, also das wird ihr wahrscheinlich vorher sehen, weil das Video kommt etwas später. Also auf jeden Fall stelle ich hier das blaue Moped da hinten vor. Ne? Und ja, wie gesagt, so kann ein Motor auch mal aussehen und zwar perfekt, in einem sehr guten Zustand. Also von der Sache her Respekt für den, der es gemacht hat. Also du wirst dich wieder erkennen bei deiner G01 03 2022. Ne? Alles klar, dann viel Spaß und bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ciao.